Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wie ihr im Hintergrund schon seht, wie ich angekündigt habe, mein Schrank ist verschwunden. Der steht da hinten in Einzelteilen. Da habe ich noch ein paar Karten parat, eben das Zügeln kommt. Ach man, mega stressig, mega stressig. Aber ich wollte nicht zu viel von dem schwafeln, sondern wir sind ja da stehen geblieben beim lieben Theotar und wir müssten für ihn einen Trank brauen, um ihn wieder fit machen mit dem lieben Tubins. Und ich würde sagen, helft Tubins dabei, einen besonderen Tee zuzubereiten und Theotar heilen soll. Let's go! Okay, oh, muss ich noch ansprechen schnell. Okay. Ich helfe euch, Tee für Theotar zu machen. Let's go! Okay, was muss ich machen? Hä, was muss ich machen? Ich mag froh. Warte, ich klicke mal das an. Nein, das ist das Tagebuch. Hä? Ich bin grad bin ich. Ah, okay. Hä? Hä? Was macht er? Rührt er mir einfach die Materialien an, die ich brauche für den Tee? WTF? Okay, vier Teile fauler Fels. Muss ich da wieder auffangen? Ah! Ich glaube, drei haben wir gefangen. Lange drei. Nein, nur zwei haben wir gefangen. Ach, Jägerli. Vier Teile fauler Fels. Wieso gibst du mir es nicht einfach? Dann müsste ich viel leichter gehen. So. Also nur drei gewesen, nur einer gefangen, der zweite habe ich irgendwie doch nicht gefangen. Oh Jägerli. Ich muss mich gerade verdammt konzentrieren, wenn er das Zeug nach mir rührt. Zwei Teile Buckel. So kann man natürlich auch Materialien verschwenden, why not? Oi! Okay, ich habe nur einen geschafft fangen. Schiess doch anständig! Wieso stiessest du nicht anständig? Zwei Teile Brandbuckel. Okay, wir müssen sowieso nur noch einen fangen. Bleib ich mal da stehen. Let's go. Und tun wir das da zu den anderen Sachen. Und jetzt. Was jetzt? Go, go, komm. Ein Teil harziges Holz. Ein Teil harziges Holz. Gut, ein Teil ist nicht schwer zu fangen. Dann können wir einfach da anstehen. So, let's go. 10! Schick, aber die schießt jetzt nicht auch noch. Die schießt jetzt nicht wirklich auch noch. Alle Finger spitze Piekser. Okay, es sieht danach aus, als müssten wir jetzt 10 von denen fangen. Das könnte ja witzig werden. Ah. Okay, wie viel habe ich? 3, glaub's. Ach, Jägerli. Das nenne ich einmal so eine gute Teebrauerei, ja. Also zuerst da, da, da und da. Wie viel haben wir? 7. Das heisst noch 3 Stück. Also nach einmal rühren sollten wir das jetzt auch noch bekommen irgendwie. Oh Jägerli. Alle Finger spitze Piekser. So, dann da zuerst. Da. Und da. Nice. Wir haben es geschafft. Wir haben alle Sachen beieinander, um den Tee zu brauen. Oh, jetzt muss ich da zu der Teekanne, wie es aussieht. Öffnen! Zuletzt noch Teekanne. Ah, und einfach da stehen jetzt. Theotar sagt, muss immer rein. Okay, wir haben den Tee gebraut. Let's go! Bin der Hübsche. Du bist der Hübsche. Oh. Quiz beenden. Theotar immer froh. Los, aufwachen. Okay, wie es aussieht, haben wir ihn damit wirklich können heilen. Dunkelheit, mein Mit dieser alter komischen Freund. Rezeption da. Mein lieber Tabbins, diese neuen Aromen machen die Schmerzen fast erträglich. Mit dem Sonnenschirm. Gabbins, ihr habt meinen Sonnenschirm doch wohl schon rekonstruiert. Ah, da bist du Sibylle. Ja, Gobbins gut gemacht. Tatsächlich, mein Freund. Ja, nice, okay. Eskortiert Teto. Teto. Theotar zum Refugium des Wahnsinnigen. Dafür würden wir neue Hosen bekommen. Ich wünsche euch ebenfalls alles Dann würde ich sagen, ah, ich muss noch auf hinklicken. Ich bin bereit. Führt mich zum Refugium. Let's go! Zeig mir den Weg. Schöner Tag für einen Spaziergang. Jetzt stehen die aufeinander drauf, damit sie ihn mit dem Schirm abdecken. Möchtet ihr uns begleiten, Lady Sibylle? Vermummte rennen, Ruinen brennen. Man wird's erkennen. Ja, moin. Reizend. Lasst uns die Aussicht genießen. Ja, moin, Sibylle wieder besser am Rappen als 90% der Deutschrapper. Dann begleiten wir ihn da mal. Ich hoffe, wir müssen da nicht allzu sehr gegen viele kämpfen, weil er läuft einfach mitten durch. Der läuft einfach mitten durch. Etwas mehr Schatten, Gabels. Hallo? Ich will sowas von sterben. Ich will sowas von sterben. Oh mein Gott, ich will sowas von sterben. Das sind ein bisschen viele Gegner aufs Mal. WTF? Da greift mich nochmal einen an. Nein! Tabins, etwas Tee beim Warten. Tee beim Warten. Er hängt dort umeinander und schaut mir zu, wenn ich da am Sterben bin. Und wir überleben das. 100 Leben, wir schaffen das. Oh mein Gott, wir haben mit 100 Leben überlebt. Oh mein Gott. Mit 100 Leben. Oh, er läuft einfach weiter. Bitte lass mich doch schnell ein bisschen etwas essen. Diese vermummten Grobiane sind eine echte Qual. Iss, schnell, schnell, schnell. Niemand erwähnt, wie unhöflich Oh shit, ey. ist. Wir haben das mit 100 Leben überlebt. Sehr unhöflich. So, komm weiter. Oh, Jägerli. Ah, Pustelrücken, mein Lieber. Wir versuchen da einfach irgendwie überleben. Ich werde dich schnell verarzten. Okay, die Sibylle unterstützt das wenigstens, so wie ich das gerade gesehen habe. Ich muss mich hure konzentrieren. So ein Löli. Aber wir haben keinen Platz mehr im Inventar. Wir müssen unbedingt einmal noch das Inventar leeren. Oh, Jägerli. Ich hoffe, wir kommen nachher mal zu einem Händler, wo wir jetzt hingehen. Der wahnsinnige Herzog, das sehe ich erst jetzt, also er ist wahnsinnig. Gut, das ist mir vorher schon Unterschlupf aufgefallen. der Rohlinge ist auf dem Hügel. Die verhüllte Zuflucht. Wir werden angegriffen. Nichts Neues. Oh, und der Bär unterstützt uns jetzt auch im Kampf. Er hat mich ja vorher gerade geheilt. Üblich einen Pustelrücken heisst er. Um uns willkommen zu heißen. Nein, die wollen uns nicht willkommen heißen und nudeln. Die wollen mich töten und dich auch. Und ich komme da tierisch auf den Keks über die ganze Zeit. Ach, Jägerli. Wir haben's irgendwie schaffen wir das. Irgendwie schaffen wir das. Ich könnte eigentlich gerade noch mal etwas essen in dieser Wir Zeit. sollten Hä? nicht trödeln. Zur Entspannung sprinte ich auch schon mal. Was? Jetzt rennt er ausnahmsweise. Okay. Let's go, Theodor. Let's go. Gut, wir haben den Pustelrücken und Sibylle als Unterstützung. Er schaut uns zu, während er mit dem Sonnenschirm gedeckt wird, damit ihn die Sonne nicht verwünscht. Etwas mehr Schatten, Gabels. Jetzt, der trinkt wirklich sogar noch Tee in dieser Zeit, während wir da am Kämpfen sind. So ein Löli. So ein Löli. So, weiter. Keine Ahnung, wo wir hingehen, ehrlich gesagt. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Komme nicht raus. Eurer hübschen kleinen Teestube bleiben sollen, Theotar. Okay. Sie ist wirklich hübsch, nicht? Schön, dass euch das aufgefallen ist, Marquis. Oh, Jägerli, der Typ, der ist einfach jenseits von Gut und Böse ein bisschen durcheinander. Wenn die da nicht mit angreifen? Nein, die wollen nicht mit angreifen. Okay, dann mach ich das allein. Dann mach ich das allein. So, la. Aber der hat recht viel Leben, also ich gehe jetzt davon aus, dass das wahrscheinlich jetzt der letzte Gegner wird sein vor unserer Ankunft. So. Erwähnt, wie unhöflich das nicht ist. Euch auch einen schönen Tag, Marquis. Wir müssen leider weiter. Der Typ ist so geil. Ein schöner Tag, gell? Wir sehen uns dann. Ja, hey. Das war ein wirklich schillernder Spaziergang. Ja, für dich, ja. Das Refugium ist gleich da vorn. Überlasst mir das Sprechen. Okay. Leere Hülle ohne Fülle ist wie Gülle. Ja, von mir aus Sil. Ich bin mit der Psychopathentruppe unterwegs. Fehler. Bitte überlasst Lady Sibylle das Sprechen. Okay. Sibylle, zeig, was du kannst. Rap ihm zu. Sohn, Sünde, Sonne. Einer von zwei Sieger. Spaß. Spieß. Er versucht mitmachen mit dem Rappen, aber er hat es nicht so im Griff. He? Wir gehen einfach mal der Sibylle hinten Die an. gehören alle zu ihr. Danke. Ich bin in ihrem Haus gelandet, oh mein Gott. Ich bin sowas von in ihrem Haus gelandet. Schön, euch zu sehen, Sibylle. Da kann man noch Kurz spenden. Welch glückliches Wiedersehen. Lasst uns Tee trinken. Und direkt wieder Tee trinken. Okay. Zeigt mein Aussehen. Quest beenden. Haar ist Nehmt heute den Aufzug nach Süden, Sturz und untersucht das Gelände. Annehmen. Okay, wir lassen euch in dem Fall mal da. Sündensturz. Ah, nein, Sibylle unterstützt uns. Oder nicht? Kommt sie nicht mit uns? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Wir haben jetzt den Psychopathentrupp mal verlassen. Großer Streit. Prisma bereit. Grosser Streit, Prisma bereit. Okay. Passiert da noch irgendetwas, oder? Ah. Ah, okay. Okay. Wir haben den Weg nach oben gefunden. Let's go! Okay. Okay, das ist einfach ein riesen helles Licht. Warum auch immer. Und da haben wir den Brechfaust. Quiz beenden. Räumt Sonnensturz und macht es für Theotar und die anderen Ventier sicher. Dafür würden wir neue Sachen bekommen. Das schauen wir uns aber nachher an, denn wir werden gerade angegriffen. Wir müssen in dem Fall das Gelände sicher machen für die. Okay. Also wie es aussieht, wenn wir in dem Fall die Burg da oder das... Was ist das? Einfach den Ort hier übernehmen. Und für das müssten wir das Gelände mal kurzzeitig sicher machen. Aber das sollten wir ja eigentlich gut anbekommen. Also wir müssen Gegner töten, dafür kommen wir einen Prozent über. Da oben haben wir noch den Oberbeobachter Rorok, den wir müssen töten. Das ist wahrscheinlich der das Sagen hat, ein bisschen. Aber ich würde sagen, wir räumen da einfach einmal ein paar Gegner aus dem Weg und dann kommt das schon gut. Das ist, glaube ich, der da hinten, den wir müssen töten müssen. So, Drachenfalken heilen. Die sollten mir nicht unbedingt da wegsterben. Gut, der hat ein bisschen viel Leben. Ich hätte mir jetzt eine kleinere Kreatur aussuchen, oder? Aber ich muss ja wieder gerade mit der Größten von der Größten mich anlegen. Ja. So. Butti aufnehmen, wenigstens Gold einsacken, auch wenn unser Beutel voll ist. Und dann würde ich sagen, wir machen einfach mal weiter. Was ist das? So eine Art Burgschloss? Was? Wir nehmen es einfach ein. Wir nehmen es einfach ein. Wir tun jetzt einen nach dem anderen aus dem Weg räumen. 33% haben wir schon. Da oben wartet dann der Oberbeobachter, oder wie der genau soll heißen. Oberbeobachter Rorok. Aber da haben wir noch kleine. Jetzt müssen wir zuerst den kleinen Weg räumen, sonst nerven die mich nur im Kampf. Sonst nerven die mich nur. So. Dann nehmen wir den Kleinen hier noch weg. In dieser Zeit kann ich meine Drachenfalken noch heilen, dass wir wirklich bereit sind für den Kampf. Für uns sind 10'000 lange. So, warten wir schnell, bis so die Drachenfalken noch ein bisschen Leben haben. Sind wir ready? Oberbeobachter Rorok, du wirst fallen. Let's go. Doch. Blutviertel, hat er jetzt gesagt. Das schaffen wir. 32'000 Leben sollte gut machbar sein. Besonders da, solange unsere Drachenfalken antanken, ist das alles gar kein Problem. Also eben ein Gegner im Großen und Ganzen haben wir wirklich kein Problem. Sobald es mehrere Gegner aufs Mal werden, dann wird es immer ein bisschen kritisch. Weil dann haben sie Aggro auf mich und ich muss dann versuchen, irgendwie davonlaufen, aber gleichzeitig Schaden machen und ja. Yeah. Ich glaube, es ist eine Übungssache. Ich glaube, es ist eine absolute Übungssache. Sorry, hast du auch müssen hüsteln. So. Inventar ist voll. So, Inventar ist voll, aber was ist das da hinten? Hängekette. Eine Hängekette. Können wir dort rauf? Oder was können wir da machen? Ich muss näher ran. Ah. Ja, moin. Okay. Aber da tun wir gerade momentan nicht. Wir müssen einfach noch ein paar Gegner eliminieren. Wir sollten dann auf die 100% kommen, also den Platz komplett aufräumen, damit die anderen Freude haben. Damit der Theodor da sein eigenes Reich wieder hat, würde ich jetzt mal behaupten. Oder warum lernen wir das leer? Es sind so leere Behauptungen, sind so leere Behauptungen. So, gehen wir weiter räumen. 66%. Ich würde sagen, der schaut das schief an, den töten wir. Der schaut das schief an, den töten wir. Und dann hoffe ich, dass wir nachher endlich mal wieder auf den Job treffen. Beutel leeren, damit wir auch wieder Platz haben, um wieder mehr Gold zu farmen. Weil alles, was wir jetzt nicht können einsammeln können, ist halt wieder Gold, das wir nicht können mitnehmen können. So schade. So. 82%. Was sind das für Schwerter? Öffnen. Hä? Hä? Gestattet animiertem Schwert, euer nächstes Ziel ausgewählt, so dass ihr auf einen zufälligen Gegner in der Nähe stürzt. Überlasst animiertes Schwert mehr Freiheit, eure Bewegung zu steuern, was 8 Sekunden lang das Angriffstempo um 200% und die Beweglichkeitsgeschwindigkeit um 50 erhöht. Bereitet den letzten Angriff vor, der eurem aktuellen gegnerischen Ziel Schaden zufügt. Es für 3 Sekunden zum Schweigen bringt und entwaffnet. Okay. Wir sind in neuestem Schwerkämpfer und mit dem tue ich, glaube ich, werfen. Schwert loslassen. Hä? Kann ich jetzt welches Schwert benutzen? Wieso habe ich jetzt den Bogen benutzt? Ich hol mir jetzt das Schwert da. Ich will das jetzt ausprobieren. Okay. Ja, nice. Ah, wir sind fertig. Ja, nice. Ich bin außer Reichweite. Hätte ich das von Anfang an gewusst, hätten wir recht gut schon Schaden können machen. Nein, jetzt ist das Schwert schon wieder weg. Mühsam. Schade. Es hat guten Schaden gemacht. So. Was machen wir als nächstes? Versegender Spiegel umgekehrt. Das müssen wir, wie es aussieht, jetzt da raufgehen. Ja, nein, da muss ja dem vorbei wieder. Ich da einmal irgendwie hinten rum. Kann ich da irgendwie hinten rumlaufen? Ja, aber jetzt muss ich den nochmal töten, damit ich dort reinkomme. Oder komme ich da anders irgendwie an? Nein, ich muss dort rauf. Das heisst, ich muss nochmal den Gegner töten. Ja, moin! Hätte ich den doch lieber am Schluss gemacht. Ja, moin, dann töten wir ihn nochmal. Oder ich lasse meine Drachenfalken schon mit ihm kämpfen. Und gehe in dieser Zeit rauf. Im Notfall können wir sie ja wiederbeleben. Oder der Gegner bleibt weg. So, gehen wir da rauf. So, jetzt meine Drachenfalken irgendwie da unten besetzt. Jetzt versuchen wir die raufzuholen. Nice, jetzt ist die Frage, kommt der auch da rauf oder nicht? Oh mein Gott, der kommt auch da rauf. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Lauf, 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 lauf. Drachenfalken! Ich bin außer Reichweite. Kommt! Ignoriere den! Der geht sicher wieder runter. Komm, verreis! Soll einfach verreisen! Was macht der jetzt da oben? Geh runter! Och, es wird unser Tod sein. Oh, es wird unser Tod sein. Probieren wir es mal auf die altmodische Art. Und zwar, ich stelle mich einfach tot. Unsere Drachenfalken sind tot. Wir leben noch. Das ist schon mal ein gutes Ding. Schon mal ein gutes Ding. So, jetzt können wir in Ruhe unsere Drachenfalken wieder beschwören. Wir haben es geschafft, irgendwie mit dem Löli vorbei wegzukommen von dem Löli. Wir haben es geschafft, irgendwie wegzukommen von dem Löli. So nice. Danke vielmals, ihr lieben Drachenfalken, dass ihr euch für mich aufgeopfert habt. Und wir räumen da jetzt schön wirklich einen nach dem anderen schön weg, nicht, dass mich da wieder so viel aufs Mal plötzlich angreifen. Das war klar gewesen, dann, dass der mich jetzt noch angreift. So lang, da haben wir den Spiegel, den wir umkehren müssen. Sehe ich das richtig? Ja, es sieht danach aus. Es sieht danach aus. So, öffnen! Ah, die haben extra so Sonne auf den Platz gelichtet, damit die bestimmten Windtiere nicht auf den Platz rauf können. Alles klar. Alles klar. Aber der steht jetzt nicht wieder vor der Tür. Ich habe keine Lust, nochmal gegen den zu kämpfen. Nein, er ist verschwunden. Okay, und wir sind fast tot. Aber wir haben es geschafft. Nice. Wir haben den Platz gesäubert. Ich glaube, der liebe Theotar ist stolz auf uns. Wie es aussieht, gehört das Gelände jetzt uns. Let's go. Wir können hier neue Distanzwaffen, Schusswaffen erhalten, aber die bringt mir nicht allzu viel. Das Schwert bringt mir endgültig gar nichts. Darum würde ich mal sagen, oh, das ist ein Stab, und das ist einfach eine Schusswaffe. Wir nehmen die mal mit. Aber ich kann nicht mehr tragen, stimmt. Kann ich da etwas verkaufen? Bei ihm? Da! Ja moin. Dann würde ich sagen, verkaufen wir doch einfach mal ganz kurz schnell all unsere Sachen. Wenn wir nicht gerade noch etwas übersehen haben, was ich müsste anziehen. Nein, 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 nein. Weg mit dem. Komm, weg mit dem. Finden wir noch etwas Besseres. Finden wir noch etwas Besseres. Weg mit dir. Weg mit dir. So, auch weg mit dir, weg mit dir, weg mit dir, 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 dir. Weg. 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 Abfahren. Weg, weg. Oder? Ja, weg. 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 Und dann würde ich sagen, unser Inventar ist wieder plus minus leer. Das können wir noch weg tun, das da. Da oben auch noch schnell komplett aufräumen. Oh, weg mit dem Zeug. So, wir haben wieder Platz. Wir haben wieder Platz im Inventar. Nice! Können wir da mal Quest beenden? Durch Krem-Zündensturz noch Hinweisen auf Prinz Rental. Alles klar. Aber wisst ihr was? Der Prinz, den suchen wir in der nächsten Folge, wenn es weitergeht. Mit einer Runde World of Warcraft mit dem Schweizer. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Momentan halt der komische Hintergrund ein bisschen übertrieben, aber ja, man kann es nicht ändern. Ja, Daumen nicht vergessen, Kommentar, wenn noch langweilig ist. Ein Daumen nach oben, würde ich mich immer freuen. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Bis in die nächste Folge und wuuu, ciao!